Grüß euch miteinander, ich werde euch da gerne vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 12. Ein Psalm vom David. Herr, hilf, die Frommen sind am Ende. Die Treuen unter den Menschen verschwinden. Es ist nichts als Logi, was man miteinander redet. Man redet mit geschlifferigen Lippen und falschem Herz. Der Herr soll sie ausrotten, alle geschlifferigen Lippen. Die Zungen, wo plagieren mit grossen Sprüchen. Die, wo sagen, mit unserer Zunge sind wir stark. Unsere Lippen helfen uns wird kein Meister. Die Elenden drückt man, die Armen stöhnen. Drum stand ich jetzt auf, sagt der Herr. Ich bringe dem Rettung, wo wegblasen wird. Die Wort vom Herr sind lautere Wort, geschmolzenes Silber, in einer Gussform siebenfach geläutert. Du, Herr, stehst dazu. Du behütest ihn für Gäng von dieser Sippschaft. An allen Orten laufen Gottlose um, wenn die Gemeinschaft aufkommt bei den Menschen.